Tod ist besiegt, das Leiden ist vorbei. Das Böse gewinnt nicht, es hat keine Chance gegen dich. Das Leben kannst dir wollen nehmen, doch im Leben kannst du das Leben gar nicht nehmen. Du bist gekommen, ums Leben zu geben, du bist das Leben. Halleluja, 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 du bist das Leben. Halleluja, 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 du bist das Leben. Das Dunkel muss jetzt gehen, weil das Licht bist du gekommen. Du erhältst in die Nacht, zerbrichst in die dunkle Macht. Gehst zu dem, wo Hilfe sucht, auch zu dem, wo über die Flucht. Du bist gekommen, ums Leben zu geben, du bist das Leben. Halleluja, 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 du bist das Leben. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Merci vielmals. Das ist der Marcel Bürgi, aber sein Leben hat nicht mit Halleluja angefangen. Wir sind gerade Tränen gekommen, wo ich das Lied jetzt gehört habe, weil ich ein bisschen etwas von deiner Geschichte weiss. Man hat von klein auf ihm gesagt, du bist nichts, du kannst nichts, aus dir gibt es mal nichts. Und eigentlich hat es so angefangen in deinem Leben, dass es wirklich das bewahrheitet hat, dass dir alles irgendwie misslungen ist. Und dass der Selbstwert, der im Keller war, hat Marcel angefangen aufzuputschen mit Alkohol, mit Drogen. Und das hat ihn gleichzeitig in die Schuldenspirale hineingetrieben. Vor 20 Jahren ist der Marcel Bürgi als Obdachloser in einem Parkhaus in Winterthur gehauset, abgemagert auf 45 Kilo, lungenkrank und, sage und schreibe, 120'000 Franken Schulden. Und heute, 20 Jahre später, ist er auf der Bühne, ist er auf Kleinkunstbühnen, auf der Straße, in Gefängnissen, heute hier in der Kirche Bild und erzählt und singt vor allem auch von dieser Liebe von Gott, die jedes Leben verändern kann. Und darum nochmal ein herzliches Willkommen an Marcel. Schön, dass du da bist. Heute ist er Streetworker bei der Heilsarmee in St. Gallen, darum kennen wir uns auch. Ein paar Jahre. Und höchste Zeit, dass du da mal bist, in der Kirche Bild. Und er ist aber auch freiberuflich als Liedermacher unterwegs. Eben um an Ort, an Stelle aufzutreten, wo die Menschen vielleicht gar nicht etwas erwarten von Jesus. Und wir gehen jetzt einmal zurück, Marcel, in dein Leben, in dein Anfangsleben. Was hat dich eigentlich zu dem hoffnungslosen Fall gemacht? Wo dir mal jemand gesagt hat, der Bürgi ist ein hoffnungsloser Fall. Und du hast gesagt, genau, es stimmt eigentlich. Was hat dich zu dem hoffnungslosen Fall gemacht?
Du bist gut. Guten Morgen miteinander, guten Morgen Andi. Du hast eigentlich hast du schon alles beantwortet. Was hat dich zum hoffnungslosen Fall gemacht? Tatsächlich, all die Stimmen, es ist eben nicht nur eine Person gewesen, sondern es sind halt schon viele verschiedene Leute gewesen, die das immer wieder gesagt haben zu mir. Hey Marcel, du bist ein hoffnungsloser Fall. Aus dir wird einmal nichts Gescheites werden. Du wirst irgendwann mal auf der Straße landen oder im Gefängnis, wenn du so weitermachst. Und da habe ich von frühester Kindheit auf immer wieder gehört. Von ganz, ganz verschiedenen Menschen. Und das hat sich immer mehr hineingeprägt. Und das sind so wie zwei Sachen gewesen, die mich dann schlussendlich wirklich zu dem gemacht haben. Das erste ist, daran zu glauben. Jawohl, ich bin das wirklich. Weil ich habe ja dann wirklich viel Seich gemacht und viel Fehler gemacht. Und ich war wirklich ein Katastrophenbub und ein Katastrophenjugendlichen und ein Katastrophenjungen Erwachsenen, oder? Und das Zweite ist Angst. Angst. Wenn du immer wieder hörst, hey, du schaffst es sowieso nicht, du kannst es sowieso nicht, dann prägt dich das dermaßen, dass du vor allem Angst hast. Vor allem hast du Angst dann auch von Autoritätsleuten oder von Leuten, die etwas zu sagen haben, wie zum Beispiel ein Betreibungsamt oder ein Sozialamt, und darum gehst du schon gar nicht auf die Ämter. Und das hat mich schlussendlich zu dem gemacht, zu dem obdachlosen, randständigen Marcel Bürgi, der dann du hast es richtig gesagt, mit 26 dann wirklich ganz auf der Straße war. Also nicht einmal mein Zimmer hatte, sondern wirklich in einem Parkhaus in Winterthur gewohnt hat, 2 Jahre lang, in einem dunklen Keller, ohne Tageslicht, ohne fließendes Wasser, ohne Heizung, pieselte PET-Flaschen rein, gewaschen, vielleicht alle 3 Monate einmal im Geiselweid zu Winterthur für 7 Franken, mit der ganzen Kleider gerade in die Dusche reingestanden und nachher nass wieder raus, nass wieder in den verschimmelten Bunker runter. Und wie du gesagt hast, schlussendlich natürlich mega fest krank gewesen. Das ist die Kurzfassung. Jetzt gehe ich heim. Tschüss zusammen. Wir machen den Sprung zu heute. Erzähl noch kurz ein paar Sätze. Wie sieht denn dein Leben so familiär heute jetzt aus? Hey, also es ist auch nicht immer Halleluja, übrigens. Da gerade so vorweg, weil es schauen sicher viele Zuschauer auch live zu, die vielleicht jetzt schon denken, ja, wieder so eine fromme Geschichte, alles schlecht früher und jetzt ist alles happy, oder? Und so ist es natürlich nicht. Aber trotzdem darf ich ein bisschen bluffen und darf sagen, ich bin heute verheiratet mit einer wunderbaren Frau. Ich habe 2 eigene Kinder. Und wir haben 3 Kinder von meiner Frau. Wir sind eine Patchwork-Family, haben zusammen 5 Kinder. Und wunderbar, ich habe ein Dach über dem Kopf, ich habe 5,5 Zimmer, wo wir drinnen dürfen wohnen. Und das ist für mich jedes Mal ein riesiges Geschenk. Und ja, ich habe Familie, die mich so annimmt, wie ich bin, mit meinen ganzen Schwachheiten, mit meinen ganzen Verletzungen, die auch immer noch da sind aus dieser Vergangenheit, die Narben, die zum Teil immer noch da sind, der Charakter von einer krassen Biografie, die du nicht einfach in 2 Monaten kannst wegschnippen. Und ich darf dort in St. Gallen arbeiten, ja. Ich habe einen wunderbaren Job, darf in der Heilsarmee St. Gallen arbeiten und 20% noch als freischaffender Musiker, obwohl das im Moment ja eher ein bisschen, ja, ihr wisst ja. Ein bisschen schwierig ist, ja, genau. Gut, wir werden jetzt den Teil hören, zwischen dem Parkhaus vor 20 Jahren und heute der Familiensituation, die du hast, der Anstellung in der Heilsarmee. Was in den 20 Jahren passiert ist, wird er in den nächsten 20 Minuten erzählen. Und wir werden jetzt zuerst aber wieder ein Lied hören. Der Pfarrer Sieber hat einmal gesagt, du solltest weniger schnurren, mehr singen. Und darum wird er heute sicher genug singen. Marcel Bürgi. Für mich hast du gelitten, damals am Kreuz. Für mich hast du unglaubliche Schmerzen verspürt. Weil wir nie hören wollen auf das, was Gott will.
hast du Jesus müssen sterben, du Sohn von Gott. Verraten, bespuckt für mein tägliches Versagen. Meine Schuld, die eigentlich ich allein hätte sollen tragen. Hast du Jesus gedreht und hast mich so von Schuld befreit. Du hast Hass und Schmerzen gedreht und so eine Brücke zum Vater gelegt. Du hast alles gedreht und hast mich so von Schuld befreit. Du hast Hass und Schmerzen gedreht und so eine Brücke zum Vater gelegt. Mit Peitschenschlägen haben sie dich zum Schweigen gebracht. Keiner mehr hat nach einem Wunder gefragt. Und keiner hat mir gesagt, wir wollen dich zum König haben. Nein, kreuzigt ihn, weg mit dem Mann. Verraten, bespuckt für mein tägliches Versagen. Meine Schuld, die eigentlich ich allein hätte sollen tragen. Hast du Jesus gedreht und hast mich so von Schuld befreit. Du hast Hass und Schmerzen gedreht und so eine Brücke zum Vater gelegt. Du hast alles gedreht und hast mich so von Schuld befreit. Du hast Hass und Schmerzen gedreht, so eine Brücke zum Vater gelegt. Du hast alles gedreht und hast mich so von Schuld befreit. Du hast Hass und Schmerzen gedreht, so eine Brücke zum Vater gelegt. Du hast alles gedreht und hast mich so von Schuld befreit. Du hast Hass und Schmerzen gedreht und so eine Brücke zum Vater gelegt. Ich will schauen, ob ich wieder noch in der Zeit bin. Wunderbar. Ja, ihr habt es vielleicht gemerkt, ich bin am Anfang mit dem Lied, habe ich angefangen, das ist ein Osterlied. Halleluja, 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 du bist das Leben. Und ich habe gerade heute Morgen in der Heilsarmee St. Gallen Predigt gehabt, genau über das, dass man das Kreuz nicht schnell abhängen sollte. Also, dass wir sind jetzt bei Ostern, aber es leiden momentan so viele Leute und es geht so vielen Leuten schlecht und Jugendliche, die frustriert sind, die depressiv sind und denen Scheiße anstellen, oder? In unserer schönen Stadt. Aber auch ältere Leute, die einsam sind. Und es passiert so viel Zeug. Und ich habe heute Morgen geredet davon, dass wir eben das Kreuz nicht schnell wieder aus unseren Gedanken rausnehmen. Und darum habe ich jetzt das zweite Lied bewusst gewählt, das ich auch geschrieben habe vor ein paar Jahren für ein Kindermusical. Ich schreibe viele Kindermusicals. Oder habe viel geschrieben. Und das ist jetzt mehr ein Lied, wo es eben ums Leiden geht. Um den Jesus, der leidet und den Jesus, der an dem Kreuz hängt. Und so kommen wir jetzt einfach ein bisschen zu meiner Leidensgeschichte, in Anführungszeichen, die aber schlussendlich wieder in Ostern endet. Da dürft ihr darauf vertrauen. Es bleibt also nicht traurig. Es endet bei Ostern. Ich werde dich ganz kurz, ich habe normalerweise in Gemeinden für so einen Lebensbericht 45 bis 50 Minuten Zeit und bin fast ein bisschen verschrocken, als ich gehört habe, ich habe für meinen Lebensbericht 20 Minuten. Aber wir bringen das zusammen hin. Helft mir dabei, tun einfach alle böse auf die Uhr tippen, wenn die 20 Minuten vorbei sind. Gell? Bitte euch, ihr dürft das machen, ich bin mir das gewöhnt, ich arbeite in der Heilsarmee.
Okay, also, wir gehen ein bisschen zurück. 1974 bin ich auf die Welt gekommen. Ich bin jetzt also 47 geworden, erst gerade am 26. März. Meine Nabelschnur um den Hals gewickelt, blau angelaufen, die Füße krumm. Die Ärzte haben sehr schnell festgestellt, mit dem Bub stimmt einiges nicht. Er hat eine motorische Störung. Der wird mit dem Geist immer etwa 4 bis 6 Jahre hinterdrein sein. Und so ist es dann auch geworden. Es war dann tatsächlich so, dass meine Beine bis fast 18 immer wieder ein bisschen krumm waren und man die wieder mit viel Ergotherapie gerade bringen. Ich musste bis 18 in die Ergotherapie, alle Wochen 2-mal auf Aarau. Ich bin im Aargau aufgewachsen, in Menziken. Alle 2 Wochen mussten wir auf Aarau fahren mit meinem Papa. Und dort hat man sogenannte Ergotherapie gemacht, dass die ganze Motorik und alles ein bisschen gestummen hat. Mit 5-jährig war das aber noch überhaupt nicht so gewesen. Als ich in den Kindergarten gekommen bin, konnte ich weder einen Ball heben, noch einen Löffel heben. Ich konnte weder Sport machen. Und das hat mir dann natürlich gerade den Rest gegeben. Schon beim Kennenlernspiel im Kindergarten, wo es darum gegangen ist, einander Bälle zurufen und dann den Namen sagen, habe ich natürlich absolut versagt, weil ich den Ball von meiner motorischen Störung nicht fangen konnte. Und der ist natürlich immer am Boden gefallen und die Kindlis da im Kindergarten, die haben dann gefunden, hey, können wir den Bürger gerade ein bisschen plagen und haben den Ball von extra scharf in meine Richtung geschossen. Und das war so ein bisschen der Startschuss in ein Leben voller Mobbing, voll nicht verstanden zu werden. Okay. Zur gleichen Zeit ist aber auch Jesus in mein Leben gekommen. Und zwar mag ich mich ganz, ganz gut an den Tag erinnern. Es war ein ganz besonderer Tag. Also eigentlich war es ein normaler Tag. Ich musste wieder einmal absäckeln von meinen Kindergartenkameraden, weil die haben sich einen Sport daraus gemacht, immer auf dem Heimweg mich noch ein bisschen abzuschlagen. Also immer auf dem Heimweg sind die irgendwie in einem Gebüsch gehockt oder irgendwie um eine Ecke herum und da hat man den kleinen Bürgi mit seinen krummen Scheichen und seinen mageren Beinchen hat man dann noch ein bisschen zusammenschlagen. Und so bin ich immer wieder ein bisschen andere Wege gelaufen. Und an so einem Tag habe ich mich in einem Gebüsch versteckt und habe dort zum ersten Mal zu dem Jesus geredet. Und zwar mit ganz einfachen kindlichen Worten. Ich habe kennt schon den Herr Jesus. Ich bin schon in die Sonntagsschule gegangen. Meine Eltern waren in der Heilsarmee und ich bin in die Sonntagsschule und ich habe gewusst, der Jesus will mein Freund sein. Und an dem Tag, in dem Gebüsch bin ich dort gehöckelt mit meinem gelben Regenmäntel, vielleicht mögt ihr euch noch erinnern, die einen, das hat so gelbe Ballerinen, hat man denen gesagt, so gelbe, grusige Ballerinen und Gummistiefel. Und dort bin ich so im Gebüsch gehockt und habe zum ersten Mal in meinem Leben das Gebet gebetet und zu dem Herr Jesus gesagt, Jesus, bitte, bitte hilf mir. Bitte, bitte mach, dass die jetzt einfach vorbeilaufen an dem Gebüsch. Bitte, bist mein Freund. Und ich bin heute noch davon überzeugt, dass das eigentlich meine Einladung war, an den Herr Jesus in mein Herz hineinzukommen. Mit dem einfachen Kindergebet, Jesus, hilf du mir, bist du mein Freund, hilf du mir, bist du mein Freund. Bin ich mir ganz, ganz fest sicher, dass ich hier eigentlich schon mein Leben im Herr Jesus gegeben habe. Und er hat mir geholfen. Und die Kollegen sind an mir vorbei. Gleichzeitig haben wir es daheim gar nicht einfach gehabt. Wir sind sehr krass erzogen worden, mit sehr viel Schlägen, mit sehr viel Ohrfeigen. Wir sind sehr streng erzogen worden. Aber an dieser Stelle möchte ich gerade einblenden, meine Eltern haben ihr das Beste gegeben. Und es sind liebe 2 Eltern. Und ich habe sie gern. Mein Papa ist zwar gestorben, aber ich habe meine Eltern absolut gern. Und wir haben auch sehr viele schöne Zeiten gehabt. Das dürfen wir nie vergessen, wenn man so einen Lebensbericht erzählt. Genau. Aber ich habe hier als Kind viel nicht verstanden. Wenn man zu spät heimgekommen ist von der Schule, hat es halt eine Ohrfeige gegeben. Und ich bin sehr viel zu spät heimgekommen vom Kindergarten und später von der Schule, weil ich eben noch geplagt worden bin. Und bei mir hat sich sehr früh schon eine Angst entwickelt, ich darf nicht die Wahrheit sagen. Weil wenn ich die Wahrheit sage, glaubt mir sowieso niemand. Ich habe das 1-2 Mal schon als junger Bursch erlebt, dass man gesagt hat, wer einmal lügt, dem glaubt man nicht, auch wenn er noch die Wahrheit spricht. Ich hasse den Spruch bis heute. Aber so war man geprägt und man hat mir dann halt plötzlich nicht mehr so viel geglaubt. Und durch das, dass ich Angst hatte vor der Schule, vor dem Kindergarten, bin ich auch sehr schnell in so einen Lügenstrudel hineingekommen. Ein Beispiel ist, ich habe zum Beispiel nichts verstanden, was der Lehrer vorne an die Wandtafel geschrieben hat.
Ich habe wirklich, und wenn ich sage nichts begriffen, meine ich nichts begriffen. Noch 1979, 1980 in Menziken, in einem verschlafenen Dörfli im Kanton Aargau, hat man das noch nicht gekannt, dass man so ein Kind gefördert hat. Sondern ich bin einfach gesessen und habe zugelassen. Und habe halt nichts verstanden. Und habe dann auch irgendwann die Hausaufgaben nicht mehr gemacht, weil wenn ich daheim dann der Papa oder die Mama versucht haben zu helfen, sind sie jedes Mal ausgerastet wegen mir, weil ich so begriffsstutzig war. Und dann hat es wieder eine Ohrfeige gegeben. Und irgendwann hast du dann einfach gefunden, ja gut, okay, also wenn du immer geschlagen wirst, weil du nichts begreifst, dann nimmst du halt die Hausaufgaben nicht mehr heim. Und so bin ich in einen Strudel hineingekommen, sehr schnell von Lügen. Und merke, wenn ich die Worte sage, wird mir nicht geglaubt. Und das Zweite war, dass ich sehr schnell in den Strudel hineinkam, ich muss klauen, um meine Kollegen zu besänftigen. Vor allem in der Schule hat es Klassenkameraden gegeben, die gesagt haben, hey, wenn du uns das Bravo bringst, oder wenn du uns Donald Duck Heftli bringst, oder wenn du uns den Badi-Eintritt zahlst, dann schlagen wir dich einen Moment lang mal nicht ab. Und ich hatte natürlich kein Geld, also hat das Kessel von der Schwester müssen daran glauben oder das Portemonnaie von Mami und später dann die Stahlkasse vom Papi, wo ich ein bisschen älter war und ein bisschen mehr Geld gebraucht habe, für so meine Kollegen besänftigen. Jetzt merkt ihr, ich bin so in einem Strudel hinein. Irgendwann habe ich dann das obligatorische Übergabegebet in der Gemeinde auch noch gebetet, also so, wie man es kennt, mit dem Pfarrer zusammen. Der ist zu uns heimgekommen. Ich mag mich gut an den Tag erinnern, ich war krank im Bett. Meine Mami war immer besonders lieb, wenn wir krank waren und im Bett. Sie ist mit einem Spielzeughelikopter heimgekommen. Ich habe das Spielzeughelikopter gesehen, habe meine Mami gesehen und in dem Moment fragt meine Mami, willst du nicht dein Leben im Herrn Jesus richtig übergeben? Und ich so denke, zuerst für mich so, natürlich, ja, ich habe das ja eigentlich schon. Aber ich habe Spielzeughelikopter gesehen, ich habe die Mami gesehen, ich habe ihre Liebe gesehen. Und habe dann gesagt, ja, mal, das ist doch gut, das möchte ich gerne. Dann ist der Priester gekommen, also der Pfarrer, und ist dann gekommen und hat dann gebetet mit mir. Und es war wirklich eine schöne Erfahrung. Ich habe den Frieden gespürt im Leben und er hat dann auch gebetet für mich, dass ich nicht mehr ins Bett bisseln muss. Und von dem Tag an habe ich nie mehr ins Bett bisselt, ausser ich bin dann im späteren Alter einmal besoffen gewesen. Wie verrückt, dann ist es einmal noch passiert. Aber das ist als Kind dann weg gewesen. Aber jetzt kommt der Haken. Jetzt kommt eben der Haken, wo mir manchmal so weh tut, weil wir heute meistens immer noch so leben in unseren Gemeinden. Ich bin dann am nächsten Tag voller Freude, singend mit einem Lied in die Schule. Oh ja, Jesus liebt mich. Oh ja, Jesus liebt mich. Und dann aber gemerkt, ist alles immer noch gleich. Die Hausaufgaben sind noch nicht einfacher geworden. Die Lehrer kümmern sich noch nicht besser um mich. Und daheim haben die Eltern auch nicht mehr Nerven mit mir. Und sehr gleich ist das Telefon natürlich wieder vom Lehrer. Der Marcel hat die Hausaufgaben wieder nicht gemacht. Und dann ist die Mami ins Zimmer aufgekommen und hat einen Spruch gesagt, den ich manchmal bis heute noch höre. So einer wie du kann gar kein Gotteskind sein. Jesus hat dich nicht lieb. Wenn Jesus heute kommt, wirst du in der Hölle landen. Und das hat mich geprägt. Das ist tief hinein. Über Jahre habe ich noch versucht, ein Doppelleben zu führen. In der Gemeinde zu sein, mitzumachen, im Teenie-Club, in der Jugendgruppe später, dann in der Jungschar, überall dabei zu sein. Und auf der anderen Seite habe ich gemerkt, ich kann das gar nicht erfüllen, was all die gläubigen Leute von mir wollen. Ich kann es nicht erfüllen. Es geht nicht. Ich gehe immer wieder rein. Es ist zu schwer. Die Schule ist immer schwieriger geworden. Der Turnunterricht war der Horror. Ich mit meinen krummen Scheichen bin nicht über das Böckchen übergekommen, wo wir immer drüber gumpen mussten. Dann ist mir wieder ausgelacht worden. Da ich sehr dünn war, sehr schlagsig und später dann mit dem Grind voller Pickel und den krummen Beinen, bin ich natürlich auch der Plagete von allen. Oder? Im Turnunterricht, wenn man noch in der Kabine ist, dann haben sie mir meine Kleider weggenommen, bei den Mädchen Papierkorb rein da. Das ist nur eins, das ist noch das harmloseste. Okay. Und so habe ich gemerkt, ich kann das nicht erfüllen. In der Gemeinde hat es geheißen, ja, du bist einfach kein Gotteskind. Dann habe ich einen Sport daraus gemacht. Ich weiß nicht, ob ihr, es hat auch junge Leute da und es hat viele andere Leute da, in meinem Alter und noch drüber. Und ich weiß nicht, ob ihr das kennt.
Aber zu meiner Zeit, als ich jung war, sind dann die Evangelisationen gewesen. Also da ist der Krise gekommen, da ist der Scharwächter gekommen, da ist der Erich Theis gekommen, da ist der William Lerik gekommen. Da sind all die grossen Künstler da im Reich Gottes sind vorbeigekommen. Und dann bin ich, jedes Mal, wenn er einen Aufruf gemacht hat, der Künstler, der Evangelist, hat mich meine Mutter geschupft. So, jetzt wäre es wieder Zeit. Da, vorne gehen. Und ich bin jetzt mal vorne. Und ich habe jetzt mal mein Herz wieder Jesus gegeben. Und das sind immer die schönsten Tage, weil nachher haben wir alle gerne gehabt. Alle von der Gemeinde sind nachher zu mir gekommen und haben mir über das Köpfchen gestreichelt. Und boah, so schön, so schön hast du dein Leben wieder. Oh, jetzt gehörst du wieder zu uns. Okay, bis zum nächsten. Bis zum nächsten Verbrechen. Bis zum nächsten Mal, wo ich die Hausaufgaben nicht machen konnte. Bis zum nächsten Mal, wo ich wieder einen Kollegen besänftigen musste. Bis zum nächsten Mal, wo ich meine Knöchel aufgekratzt habe, bis auf die Knöchel runter. Und das Bett verblüht war und niemand verstanden hat, warum ich das mache. Bis zum nächsten Mal, wo ich ein Bravo gekauft habe, wo das nackte Mädchen drin hatte und meine Mutter da verwünscht hat. Und dann bin ich wieder der Sohn vom Teufel gewesen. Du lachst. Das ist Horror. Das Dumme ist, dass wir heute meistens mit unseren Leuten noch genau gleich umgehen. Ich hoffe bei euch da nicht. Ich kenne genug Gemeinden, wo es noch genau gleich abläuft. Dann ist die böse Rockmusik noch dazugekommen. Irgendwann habe ich entdeckt, dass der Markus Dolder und der Simeon Krigi nicht die einzigen Musiker sind auf unserer Welt. Und haben dann halt irgendwie entdeckt, dass es auch noch andere Musik gibt. Dass es den Bon Jovi gibt, dass es AC/DC gibt, dass es Guns N' Roses gibt. Später, dass es Petra gibt, dass es Striper gibt, dass es Bloodgood gibt. Und dann habe ich nur noch eins, weil ich Rockmusiker werden wollte. Habe dann meine Haare wachsen lassen, habe AC/DC-T-Shirts angelegt, habe Lederjacken anlegen, habe angefangen Bier saufen, habe angefangen rauchen, habe angefangen kiffen. Und dann hat es natürlich erst recht geheißen, du bist der Sohn vom Teufel. Und ich bin immer mehr drin hineingerutscht. Ich habe immer mehr Liebe gespürt, draussen in der Welt, weder innen in der Kirche. Weil innen in der Kirche, wir haben so ein Experiment gemacht dann als Band. Wir haben eine Band gegründet, Geronimo haben wir geheissen, nachher haben wir einen Indianerstamm und haben Rockmusik gemacht. Und eines Tages haben wir gesagt, so, jetzt gehen wir mal schauen, wie in höchster Liebe die Leute haben. Zwischenzeit war ich 16 gewesen. Jetzt gehen wir mal schauen und sind dann in Kirche, wo ein Evangelist aus Norwegen, Per Kapstadt hat der, glaube ich, geheissen, gekommen ist. Und wir sind mit einer Bande von Rockmusikern sind wir dort in Kirche. Und ich weiss nicht, ob es Schlagzeuger da hat, von den Jungen, ob es einen Schlagzeuger da hat. Und wir haben uns einen Sport gemacht daraus. Während die ihre Lobpreislieder gesungen haben, haben wir versucht, einen Double Bass zu machen auf der Bühne oben. Also auf unseren Plätzen, oder? Und dann sind wir rausgeschmissen worden. Das war für uns natürlich klar, aha, siehst du. Und so bin ich immer mehr darin hineingerutscht. Der Höhepunkt war dann, als ich mit knapp 16, 17 dann Geld geklaut habe, für meine ersten harten Drogen zu kaufen. Bin dann auf St. Gallen, lustigerweise, weil da war dort mal nach Zürich die grösste Szene gewesen. Bin dann auf St. Gallen und habe mir die ersten harten Drogen gekauft. Und da mag ich mich erinnern, bin ich heimgekommen wieder nach 3 Tagen, bin dann auch noch missbraucht worden da in St. Gallen von einem Mann, der mich sexuell missbraucht hat und ausgenutzt hat. Und dann bin ich wieder heimgekommen und dann mag ich mich erinnern, hat der Vater zu mir gesagt, du bist der Sohn vom Teufel, wegen dir gehe ich mich jetzt umbringen. Und da hat sich dann natürlich nochmal ins Herz hineingedingselt. Und dann hat das Leben angefangen, wo ich zwar gewusst habe, Gott gibt es und ich gewusst habe, Jesus gibt es, aber ich habe nicht mehr geglaubt, dass Gott mich lieb hat. Ich habe nicht mehr geglaubt, dass Gott mich überhaupt mag. Ich habe nicht geglaubt, dass Jesus mich nur einen Funken gern hat. Und dann habe ich ein ganz anderes Leben angefangen. Mit Rockmusik, mit Frauen, mit viel Seich, mit Schulden machen, mit dort Kredit aufnehmen, mit dort ein Auto kaufen, obwohl ich die Prüfung nie hatte. Mit dort die Miete wieder nicht zahlen, mit dort die Krankenkasse wieder nicht zahlen. Und habe nur noch einen Wunsch in meinem Leben, ich will berühmt werden, um Anerkennung zu bekommen. Ich will gross werden, ich will ein Star werden, ich will ein Rockmusiker werden. Und immer ist wieder etwas dazwischen gekommen. Ich bin immer kurz davor gestanden, immer wieder in einer Band gesungen, wo man kurz davor war, einen Plattenvertrag überzukommen. Und im letzten Moment ist wieder irgendetwas schief gegangen. Und jetzt machen wir einen Sprung, weil ich muss mega pressieren, das ist der Wahnsinn. Es war dann so gewesen, wie wir es vorher gehört haben, obdachlos,
Genau. Und dann ist der Tag gekommen, das war 2001, wo ich gefunden habe, jetzt ist fertig mit meinem Leben. Ich bin tatsächlich das geworden, was alle gesagt haben. Ein hoffnungsloser Fall, der auf der Straße lebt. Punkt. Da kann man nicht schön reden. Krank, Torenberot, keine Freunde, keine Freundin, kein Haus, keine Lehre, kein Job, nichts. Das Einzige, was ich hatte, ist meine Gitarre und meine Stimme. Und dann bin ich auf einer Autobahnbrücke eine Nachtwanderung gemacht, von Winterthur Seen bis auf Winterthur Wülflingen und bin auf dieser Autobahnbrücke gestanden und habe gesagt, so, jetzt ist fertig. Jetzt kommt ich dort runter. Und dann habe ich einen Impuls gehört. Ein Impuls oder eine Stimme, die zu mir gesagt hat, du bist mein liebes Kind. Ich habe dich gern. Komm wieder heim zu mir. Du bist mein liebes Kind. Komm wieder heim zu mir. Und die Stimme hat keine Forderung gestellt. Die hat nicht gesagt, zuerst musst du dein ACDC-T-Shirt abziehen und die Joint wegtun. Sie hat nicht gesagt, zuerst musst du deine Bierdosen entsorgen und dann kannst du zu mir kommen. Sie hat nicht gesagt, zuerst musst du deine Tattoos weglasern und dann kannst du zu mir kommen. Sondern sie hat einfach gesagt, komm wieder heim. Punkt. Und ich habe gewusst, wem die Stimme gehört. Ich habe gewusst, wem die Stimme gehört. Die Stimme gehört Gott, meinem Vater. Und dann bin ich wieder in meinen Bunker, aber wo ich gewohnt habe, mein Parkhaus. Und wisst ihr, dann war es nicht gerade alles gut gewesen. Ich habe ein halbes Jahr lang gebraucht. 5 Monate, um genau zu sein. Vom Dezember bis im Mai habe ich gebraucht, um zu akzeptieren, dass Gott noch Interesse an mir hat. Und das war ein Kampf, von wieder saufen, wieder abstürzen, wieder zurückzukommen, sich überlegen, ob ich in eine Gemeinde will. Und tatsächlich dann am 18. Mai 2002, genau, in einem Jahr ist es 20 Jahre, bin ich in die Pfingstgemeinde, Winterthur. Gerhard hat der Prediger geheissen. Und er hat jetzt nicht so eine beeindruckende Predigt gehabt. Und der Lobpreis war im Fall auch nicht so gut. Gut, ich bin ja. Aber er hat einen Aufruf gemacht. Er hat einen einen Altar Call gemacht. Und er hat gesagt, hey, gibt es jemanden da, der heute sein Leben ganz neu wird Jesus übergeben? Und ich bin für. Aber zum ersten Mal nicht führen aus einem Druck. Zum ersten Mal nicht führen, weil mir jemand in die Zeit reingedingselt hat. Sondern zum ersten Mal führen, weil ich gewusst habe, das ist die einzige Chance. Jesus ist mein Freund. Und weil ich angefangen habe zu begreifen, Gott liebt mich. Und zwar egal, wo ich stehe. Und zwar egal, wie viele Fehler ich noch mache. Und egal, wie viel ich noch trinke und wie viel ich noch kiffen und wie viel ich noch Sachen nicht richtig mache. Und zwar egal, wie viele Schulden das ich noch habe. Er liebt mich. Und das war der Anfang von einer 20-jährigen Reise. Und ich wollte euch eins sagen, auch euch Zuschauer und Zuhörer. Es ist nicht einfach einfacher geworden. Im Gegenteil, ich habe manchmal das Gefühl, das Leben ist nachher sogar ein bisschen komplizierter geworden. Weil plötzlich hat Gott in mein Herz angefangen zu reden. Er selber. Und er hat gesagt, du musst aufräumen in deinem Leben. Er selber, wo wir Leute an die Seite gestellt haben, die gesagt haben, schau, jetzt musst du mal aufs Betreibungsamt dich stellen. Jetzt musst du aufs Einwohneramt sagen, dass du da in einem Parkhaus wohnst. Jetzt musst du vielleicht einfach einmal eine Schuldenberatung annehmen, die dich aus diesen 120'000 Steinen Schulden rausbringt. Oder? Und plötzlich habe ich gemerkt, hey, das ist gar nicht so einfach, das Ganze. Und ich möchte euch sagen, das ist zum Teil bis heute so. Das Leben ist nicht einfach easy peasy geworden. Ich habe immer noch ein Lungenproblem. Ich habe immer noch fast nicht schnaufen. Ich brauche immer noch jeden Tag Cortison. Am Morgen, am Nachmittag und am Abend. Die Finanzen sind auch nicht besser geworden. Ich muss immer noch abzahlen und im Moment mit Corona sowieso. Das ist nicht mehr so viel, aber gleich. Was hat sich denn verändert, fragst du jetzt vielleicht? Warum ist der Bürger denn eingeladen worden heute Morgen an Ostern? Um da zu erzählen, dass sich eigentlich nichts ändert. Es hat sich wahnsinnig viel geändert. Und so kommen wir zum Schluss. Es hat sich wahnsinnig viel geändert. Das erste Mal hat sich meine Identität geändert. Ich bin von dem Loser, von dem hoffnungslosen Fall zu einem hoffnungsbringenden Fall geworden. Und zwar sofort.
in dem Moment, wo ich zu Gott wieder Ja gesagt habe, habe ich die Stellung wieder eingenommen, die er schon von Anfang an für mich gedacht hat. Das hat sich verändert. Ich weiss heute, meine Identität ist, ich bin ein Königskind. Und zwar egal wie viel Mal, dass ich noch wieder auf die Nase fliege, egal wie viel Mal, dass ich noch wieder einen Seich mache, ich bin ein Königskind, weil ich meinen Gott liebe und weil er mich liebt. Das ist das Erste, was sich total verändert hat. Das Zweite, was sich verändert hat im Laufe der letzten 20 Jahre, ist, ich habe nie mehr gezweifelt. Und wenn ich sage nie mehr, meine ich nie mehr. Ich habe nie mehr einen Moment gezweifelt, dass Gott mich liebt in jeder Situation. Nie mehr. Und wenn ich den grössten Seich gemacht habe, ich könnte euch jetzt noch stundenlang von meinen Fehlern erzählen von den letzten 20 Jahren. Aber was nie mehr weggegangen ist, ist das Wissen, Gott liebt mich, ich darf immer wieder zu ihm kommen, ich darf immer wieder sagen, Vater, es tut mir leid, ich habe einen Fehler gemacht, ich habe versagt, ich habe falsche Entscheidungen getroffen in meinem Leben. Es tut mir leid, bitte hilf mir aus meinem Scheiß raus, hilf mir. Und ich habe immer gemerkt, er macht es. Er tut. Und das Dritte, Gott ist ein Gott, der uns gerne Zuckerli gibt. Er lässt uns nicht einfach stehen und sagt, ja, jetzt gehört er zu mir. Aber das Leben ist halt gleich hart, gell? Nein. Wenn ich denke, was ich in den letzten 20 Jahren alles erleben durfte, vom Auftritt im Schweizer Fernsehen 2009 vor 1,5 Millionen Leuten. Von wegen Kleinkünstler. Von 1,5 Millionen Leuten dürfen meine Geschichte erzählen mit Gott im Schweizer Fernsehen. An einer Samstagabendshow die grössten Schweizer Hits. Vor 3000 Bewerbern ausgewählt worden, um am Samstagmorgen 7:45 vor 1,5 Millionen ein Lied von Peter Reber zu präsentieren, plus meine Geschichte noch erzählen. Oder 5 Jahre gesungen beim Pfarrer Sieber in der Sonnenstube. Jeden Donnerstag 4-stündiges Konzert gegeben. Für die Leute von der Gasse, für die Leute von draussen. Ich kann noch so viel erzählen. Aber kommen wir zum Schluss. Gott gibt dir nochmal eine Chance. Gott hat mir nochmal eine Chance gegeben und er gibt mir immer wieder eine neue Chance. Heute darf ich draussen arbeiten mit missbrauchten Kindern, mit missbrauchten Jugendlichen. Heute darf ich arbeiten mit randständigen Menschen, mit drogensüchtigen Menschen. Heute darf ich meine Lieder schreiben. Vielleicht haben Sie es gemerkt vorher, ich bin nicht der typische Worship-Leiter mit der schönen, feinen Stimme, sondern wenn ich singe, dann muss es kratzen, dann muss es rocken. Heute darf ich Lieder schreiben für die Leute von draussen, weil unsere Worship-Bands in unseren Gemeinden gehen nämlich nicht raus. Jetzt können sie ja nicht, aber leider auch nicht, wenn sie könnten. Sie gehen nicht in das Restaurant, in die Beizen, in Gefängnis. Müssen sie vielleicht auch nicht. Ist vielleicht auch nicht ihr Auftrag. Das ist meine. Gott hat mir das einmal geschenkt. Als ich an einem Lobpreisseminar war, hat er gesagt, du wirst nicht in den Kirchen gross werden. Ich werde dich nicht zu einem erfolgreichen Worship-Leiter machen, sondern deine Musik wirst du in Gefängnis bringen, wirst du zu den Süchtigen bringen, wirst du in Kliniken bringen. Und genau das hat sich erfüllt in den letzten 20 Jahren. Noch ein Beispiel und dann singe ich das letzte Lied. Ich mag mich erinnern, 2002 habe ich meine erste CD geschrieben. Dort habe ich ein Lied geschrieben, «Gib nicht auf». Danach habe ich die CD an alle christlichen Plattenfirmen geschickt, die ich kennt habe. Es sind nicht so viele in der Schweiz, aber es sind etwa 2. Und habe von jeder Plattenfirma, also von 2, eine Absage bekommen, ich passe nicht ins Repertoire. Ich sei weder Fisch noch Vogel. Ich sei weder Worship-Musiker, noch sei ich irgendwie Rockmusiker. Ich mache irgendwie eine Schiene, die sie nicht brauchen können. Und schon ist wieder das Gefühl aufgekommen, ich bin nicht gut genug. Dann habe ich die CD gleich gemacht, drucken lassen, pressen lassen, zum ersten Mal ohne Schulden zu machen. Hat mir ein älteres Ehepaar hat mir das Geld finanziert und ich konnte die CD machen. Und dann ist plötzlich, also die CD hat sich null verkauft. Niemand hat die CD wollen. Niemand, wirklich niemand.
Ausser so 1, 2 Leute, vielleicht 3, 4. Okay? Nicht einmal meine Familie hat die CD wollen. Okay? Und dann komme ich einen Anruf über von einer Klinik in Dübendorf für epileptische Menschen mit epileptischen Anfällen. Wir brauchen 60 CDs. Und ich, ja, ja, sehr gern. Ja, wir zahlen sie auch. Ja, sehr, sehr gern. Warum? Wir haben eine Patientin, die hat die CD mitgebracht in die Klinik. Das war irgendein Auftritt. Hat die CD dort gekauft, das war eine von diesen 3. Hat die mitgenommen in die Klinik und hat die jeden Tag laufen lassen im Aufenthaltsraum. Und immer wenn das Lied «Gib doch nicht aufgekommen ist, sind die Leute fröhlich geworden in diesem Aufenthaltsraum. Schlussendlich sind sogar die Pfleger auf den Tisch umeinander tanzen zu diesem Lied «Gib nicht auf». 60 CDs. Und das letzte Beispiel. Ich bin mit Christian Fellowship irgendwann ins Gefängnis gegangen, in Lenzburg, singen. Dann ist mir ein Mann entgegengestürmt, ein junger, 30-, 35-jähriger Mann, und hat mich umarmt und hat gesagt, du hast mir das Leben gerettet. Und ich, wer bist du? Und er sagt, schau, vor 2 Jahren bin ich vor Gericht gestanden und bin verurteilt worden für lebenslange Verwahrung. Jetzt könnt ihr euch vorstellen, der Typ hat schlimme Sachen angestellt. Sehr schlimme. Und vor 2 Jahren vor dem Gericht draussen hat mir eine alte Missionarin eine CD in die Hand gedrückt. Marcel Bürgi, ein schneeweißes Kleid. Ich durfte die am Anfang nicht haben im Gefängnis und irgendwann, als ich mich gut benommen habe ich die CD bekommen und habe die immer gehört. Und immer bei einem Lied bin ich stehen geblieben. Beim Lied, du gibst mir nochmal eine Chance. Und vor ein paar Monaten bin ich auf die Knie in meiner Zelle und habe Jesus mein Leben gegeben. Und habe Jesus gesagt, ich will zu dir gehören. Es tut mir leid, was ich gemacht habe. Dann hat er eine kurze Pause gemacht und hat gesagt, und dann habe ich gebetet, dass du irgendwann mal ins Gefängnis kommst singen. Dass du irgendwann da auftauchst und heute tauchst du auf. Und weisst, Marcel hat er noch gesagt, ich weiss, ich will nie mehr aus dem Gefängnis rauskommen. Und das ist auch gut so. Weil wenn sie mich rauslassen würden, dann würde meine Krankheit von der Pädophilie wieder zuschlagen. Ich kann nichts machen dagegen. Darum bin ich froh, darf ich hier bleiben. Aber ich weiss, Jesus hat mich lieb. Und Jesus gibt mir immer wieder eine neue Chance. Und genau das Lied werde ich euch jetzt singen. Und mit diesem Lied zum Schluss kommen von meinen wahrscheinlich längst überzogenen 20 Minuten. Du gibst mir nochmal eine Chance. Oder eben, ich wünsche mir noch einmal eine Chance. Boden zerstört, komm ich wieder mal zu dir. Ich habe versagt, Fehler gemacht. Es tut mir so leid, ich sehne mich nach deiner Nähe, nach deiner Liebe und deinem Trost und nach deiner Vergebung. Ich wünsche mir noch einmal eine Chance, nur noch einen Blick in dein Herz,
dass du nochmal kämpfst um mich. Und die Zukunft habe ich dir. Ich wünsche mir noch einmal eine Chance. Und noch einen Blick in dein Herz. Ja, dass du nochmal kämpfst um mich. Ich wünsche mir noch einmal eine Chance. Sie sagen mir, deine Liebe sei für jeden auf der Erde da. Ich werde wieder deine Nähe spüren und dein volle Vertrauen haben. Weil ganz nah bei dir, da ist es mir so wohl. Nur einer, der das selber erlebt hat, der kann meine Gefühle verstehen. Hey, yeah. Ich wünsche mir noch einmal eine Chance, nur noch einen Blick in dein Herz, dass du noch mal kämpfst um mich und die Zukunft habe ich dir. Ich wünsche mir noch einmal eine Chance, nur noch einen Blick in dein Herz, dass du noch mal kämpfst um mich. Ich wünsche mir noch einmal eine Chance. Ja, du gibst mir noch einmal eine Chance, drückst mich ganz fest an dein Herz. Du hast wieder mal gekämpft um mich. Oh yeah, oh yeah. Du gibst mir noch einmal eine Chance, drückst mich ganz fest an dein Herz. Du hast wieder mal gekämpft um mich. Du gibst mir noch einmal eine Chance. Auch wenn ich es nicht verdient habe, du gibst mir noch einmal eine Chance. Auch wenn ich furchtbar versagt habe, du gibst mir noch einmal eine Chance. Weil du mich kennst, gibst du mir noch einmal eine Chance. Jesus, ich danke dir. Oh, ich danke dir. Gibst mir noch einmal eine Chance. Noch einmal eine Chance. Noch einmal eine Chance. Merci vielmals. Gott gibt uns nochmal eine Chance. Und das gilt auch dir und mir heute Morgen. Das kannst du auf ein Lebensgebiet vielleicht beziehen, wo du irgendwie hoffnungslos geworden bist. Du kannst es auch auf eine Person beziehen, die du kennst aus deiner Familie oder Umgebung, wo das irgendwie zutrifft, der hoffnungslose Fall. Und wenn du selber von irgendetwas berührt bist heute Morgen, bewegt bist, selber angesprochen dich fühlst, dann komm während dem nächsten Lied da ans Kreuz. Es gibt Leute da, die gerne für dich beten. Oder wenn du dich zum Nachbarn möchtest drehen, der ist vielleicht ein bisschen weiter weg durch Corona-Abstände, aber du darfst natürlich auch zu jemandem gehen, jetzt gerade während dem nächsten Lied, wo du das Vertrauen hast, darfst du dich zu dem hinwenden, zu dieser Person und um Gebet bitten, was auch immer dein Anliegen ist. Bei Jesus gibt es keine hoffnungslosen Fälle. Und Marcel ist das beste Beispiel dafür. Er ist ein Exempel in unserer Stadt. Und das soll uns Hoffnung machen für unser eigenes Leben, für das Leben von anderen Menschen, wie auch immer deine Situation aussieht. Wir hören nochmal ein Lied, das uns anspornen soll, aufzustehen und rauszutragen, die Hoffnung. Und ich lade euch ein, nächstes Lied jetzt aufzustehen, auch zu der Musik. Vielleicht kann man auch klatschen. Und die Gelegenheit auch in Anspruch zu nehmen, für dich beten zu lassen. Wir Menschen gehen in die Kirche, beten brav zu Gott. Doch machen wir meistens nicht das, was er will. Wir denken die meiste Zeit,
nur an uns. Er soll einen Haufen Wunder tun. Wir brauchen immer wieder Neues. Doch es gibt eben gerade auch Menschen, die leben auf der Straße. Und Reste aus dem Abfallsack nennen sie ihre Phrase. Selten bis nie erzählt ihnen jemand von der Liebe von Gott. Und das ist 100% nicht das, was er von uns will. Denn Jesus sagt, hey, gang zu diesen Leuten. Wenn du deine Augen zutust, nützt es ihnen nämlich nichts. Komm, sagt Jesus, gang zu diesen Menschen. Das ist viel gescheiter, als wenn du noch immer noch ein bisschen mehr von mir wünschen. Wenn wir zu diesen Menschen auf die Straße würden gehen, könnte es so viel mehr geschehen. Das Reich von Gott könnte wachsen, mehr und mehr. Drum komm, lassen wir sie nicht im Sumpf versaufen. Nein, nein, nein. Denn Jesus sagt, hey, gang zu diesen Leuten. Wenn du deine Augen zutust, nützt es ihnen nämlich nichts. Komm, sagt Jesus, gang zu diesen Menschen. Das ist viel gescheiter, als wenn du noch immer noch ein bisschen mehr von mir wünschen. Jesus sagt zu mir, hey Marcel, gang zu diesen Leuten. Raus auf die Straße von St. Gallen. Jesus sagt zu euch, hey Kirchenbild, geht zu diesen Leuten. Geht zu diesen Menschen. Geht zu diesen Menschen. Geht zu diesen Leuten. Amen. Du hast Straßen erwähnt, du hast St. Gallen erwähnt und ich möchte, dass wir jetzt einen kurzen Augenblick, so das zweite, das dritte, zusammen beten für St. Gallen. Für das, was in den letzten Tagen passiert ist in unserer Stadt St. Gallen, dass wir bitten um Frieden. Bitten um das Vakuum, das da sichtbar worden ist in diesen Ausschreitungen, die die Jugendlichen in sich tragen. Dass wir für diese Situation einstehen. Einfach kurz in den nächsten paar Minuten alleine oder das zweite oder das dritte betet für St. Gallen, für die Jugendlichen, für die Situation.